Idoeni. Chasir hanwa ora? Osa yubkwaksing. Oh, tikman. Wandi hi, badia oros. Wandi badia? Ya. Int. Mit mir hacken. Kimm schon. Er hat mich mit seinem scheiß UFO-Dreck. Und ich hab den anderen ugepackt. Was? Wo bist denn du? Sag mal, passt du nicht auf, oder? Ja, ich bin ja, du bist da im Meer draußen, Alter. Ja, das UFO hat mich rausgeschleudert. So, wo waren die Leute? Ja, ja, ich hab jetzt einen. Wollten eigentlich durchsuchen, aber das hat nicht ganz Ja, jetzt nimmt er mich mit. Geht's voll ab da vorne. Ja, ich schieß ihn zusammen. Wirft er mich runter. Jetzt bin ich im Meer. Mein Gott, ist das ein Scheißdreck, das Drecksgame da. PS4 und PC, ja, okay. Aber ist das überhaupt einer drin oder ist das ein Bot? Ich weiß nicht. Boah, Medipacks ohne Ende. Haben wir schon gewonnen. Kommt da wieder daher, oder? Aber die haben doch keinen Loot, oder? Da ist einer. Ah, jetzt zieht er ein Ding auf. Das ist ein Bot. So. Jetzt zur Ruhe, oder was? Jetzt hab ich noch mal runtergeschossen, den Penner da. Ja, 45er Headshot gleich am Anfang da. Der Vierer von deinem UFO da. Ich loot, gell? Ja, loot noch. Jetzt haben wir das zweite UFO, das ist doch lächerlich. Ja, doch nicht. Oh, geil. Ja, die kämpfen nur mit UFOs. Alter, da geht's anders ab da. Biggie bei mir. Ich hab keine Zeit, Alter, da waren zwei Typen. Den hab ich auch. Oh. Hab den hingeworfen. Jetzt komm ich zu dir, ich mag jetzt nicht mehr da. Das kann ja nicht sein, dass die da so Stress machen. Ich hab zwei UFOs gekillt, Alter. So schaut's aus. Ja. Ich hab den Biggie markiert. Wahnsinnskisten ist da irgendwie. Da hab ich keine Schuss mehr. Jetzt holt's mich wieder, Herr Kruzifix. Da sind doch immer noch da. Ja, das sind ja keine drin, oder? Wenn da drin meinst. Ich hab doch schon zwei rasiert, zwei UFOs. Wie viele UFOs sind denn da da? Jetzt wirft er mich wieder ins Wasser raus, oder was? Du musst ihn runterschießen, dann musst du den Typ da drin zusammenballern. Jetzt bin ich wieder hinten. Ja, jetzt kommt die Zone auch noch. Ja, wir brauchen das UFO, ja, weil wir haben anders weit in Zone, das schaffen wir gar nicht. Wie kriegt man das UFO? Wenn du das zusammenballerst, ist es weg, oder? Nein, das ist dann nur kurzzeitig kaputt und dann. Boot hilft uns gar nichts, ne? Boot hilft uns nichts. Also ich hab ein UFO. Ja, komm her, hol mich, hol mich, hol mich. Warte, ich lauf ein in den Strahl. Nee, das Zeug. Ah, mich. Jetzt, bin drin. Ah? Quadrilla vom UFO, oder was? Das ist ja eh UFO. Ja, schon. Oh. Ja, fette Base. Alter, du wirfst mich runter. Null, hab ich überhaupt nicht. Weiß ja jeder. Doch, weiß ja jeder. Warum tust du diese? Alter, ich bin hier. Nein, doch nicht. Alter! Das scheiß Bot, Alter. Bin ich schon wieder weg. Er nimmt dann jeden anderen Scheiß außer die. Alter, ich flipp aus. Mir haben's ballert. Ich bin weg ohne Ende. Hol mir da. Ah, ich kann mir ein Ding einhauen, ein Mini, geil. Da hinten läuft einer. Mit Snipern. Ha, 105. Irre. Schieß zurück. Macht er einfach. Warte mal. gebracht? Wo is er? Halt, Scheiße, jetzt hast du mir die Wand gebaut. Ja, passt schon. Jetzt is er hie. Hinten kommt der Nächste. Kommt der Nächste, ja, ja, ja. Sofort abklären. Wo is denn der? Schnell in Zone. Der fightet noch. Mal abfangen. Müssen wir sofort abfangen. Ich hätt den Loot braucht. Auf wieder. Ja, müssen weg ohne Ende sein. Ja, halt schon. Wo is er hinten? Die Sniper. Seh ihn noch net. Ah, da. Oder macht Auge. Weiß. Einer hie. Da is noch einer links. Am Berg oben. Wo is denn der? Hast du das, oder? Ja, am Berg oben. Ah, den Sniper, die. Hie. Easy. Easy. Achso, das is ein Fisch. Haben wir schon was ruft denn da umeinander? Haben wir den anderen Loot noch? Der hat ja gar nichts, oder? Nein, der hat gar nichts gehabt. Oh, Medipack. Ja, nimm's mit. Kannst du mitnehmen? Ja. Gut. Da is noch eine Kiste. Oder? Nein, da is keine Kiste. Gehen wir in das Haus um wieder. Wart, ich bin schon da. Wo is der, unter dir, oder was? Ja, ja. Noch. Down. Dann wieder Weltmeister und Rocket Launcher und. Bin schon da. Das is der Bunker. Sag dir. Oh ja, ja, weiß, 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 weiß. Da kommt Baum, wie er mag. Ich fahr ja runter, ich bin so blöd. Wann hab ich? Wo sind die, unten, oder was? Bei mir noch. Hast du das, oder? Nein, ich brauch Hilfe unbedingt. Ich hol, wo is er? Bei mir. Is er wieder unten? Ich bin jetzt sau weak. Wer hat da Tramp aufgebaut? Der. Ich weiß aber nicht wo. Scheiße, ich verreck, Alter. Is der da unten? Da is ein Biggie. Kann man das da laufen? Nein, oder? Ja, man kann's da laufen, ich bin drin. Wo, Hans? Da hinter uns is einer. Da oben. Ja, rechts, ja. Die schießen auf die Fackel da. Warte mal. Oh, der baut sich auf. Er baut sich ein Trampo auf. Da war ein Trampo, wenn's is. Bei mir is einer, ich hab kein Metz nimmer. Der healt sich. Hoppla. Alter, der hat geile Sachen. Komm da. Wo is er? Keine Ahnung. Ich hab ihn gehabt. Okay, das gibt's ja net, hey. Das is doch ein Scheißdreck. Das is so geile Waffen. Wo bist denn? So, hast du's, geil. Bau ein, bau uns ein, bau uns ein. Kann nicht bauen, ich hab nix mehr. Ah ja, ich hab auch nix mehr. Ja doch, ich hab was. Goldenes Scar, absolut deine. Ich hab goldene. Aber da liegt noch mehr Zeug umeinander. Ah, da liegt noch mehr goldenes Scar. Alter, das wird unser Win. Sechs noch. Puh, das is unser Win wert. Und da einer hat Trampo aufgebaut. Ja, das war da hinten. Aber brauchen wir nicht, oder? Ja. Sniper hätt ich halt gern. Hab ich, da is aber noch e da gelegen. E blaue. Ich hab e goldene, ja, ja, ich hab mei blaue weg da. Ah, da, Hans. Da is doch net. Da? Ja, da bin ich. Mein Gott! Zwischen Fiß. Scheiße. 115. Ja, bei da. Und da links kommt auch einer. Links kommt auch einer. Baumeister Pro, absolut. Gingen so, gingen so. Einer down! Ui, der Sniper-Gott. Der in der linken Box is down. Aber der wird net zielen. Jetzt gingen sie. Können die zusammen, oder was? Boah. Ja, die healen, der healen. Die haben noch net healen. Oh, 24! Schau mal, ob du die snipern kannst. 24! Einer down. Und Kill gekriegt. Da is aber noch einer. Sauber zu. Was geht denn jetzt ab? Schon so. Keine Ahnung, da is irgendein Strahl. Bei dir is ein Strahl. Der läuft vierer. Mein Gott! Da unten is einer, gell? Ja, ich hätt ihn jetzt fast gesnipert. Da is auch noch einer. Was geht denn jetzt ab? Eins. War noch einer, oder was? Ah, okay. Drüben auch net. Fuck. Ja, aber nicht in der Zone, gell? Das is scheiße. Is grad gekommen. Haben wir Zeit. Also auf den, links is auch einer, gell? Links is auch noch einer irgendwo. Die Linken gingen so. Und grad reingeschossen. Ich möcht den Trampo aufbauen. Ich hab 100 Schuss. Ja. Wo is denn der andere? Ah, da hinten steht er. Was? Der steht da hinten. Irgendwo. Wo is er? Ich seh ihn net. Ja, is direkt abgeschossen. Nice. Jetzt laufen sie. Ja, ja, mach nur den. Da, der Linke läuft, der Linke läuft. Getroffen. Jetzt kommt Zone, oder? Müssen wir runter. Ja, 105. Nice. Müssen wir eh net so weit. Bleiben wir da so Highground-mäßig. Schauen wir. Ja, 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 da wo der Ding kommt. Der kommt wieder. Ja, der is irgendwo so wieder. Das, oh, der hat mich getroffen, hart. Hilde. Trifft mich nochmal hart. Ich kann nix machen. Ich bin. Jetzt is er aber vorm Baum. Jetzt fighten sie, jetzt fighten sie. Einer down! Sind's noch? Einer noch. Der holt den Loot. Yes! So schaut's aus, Alter. Den hab ich im Sprung gesnipert, Alter. Haben wir endlich den Scheißschirm, hey. Starkes Game. Starkes Game, starkes Game. Sechs Kills, Alter. Viere. 10.